Die drei kleinen Schweinchen. Dies ist die Geschichte vom Wolf und den drei kleinen Schweinchen. Es waren einmal drei Schweinchen, die lebten in einem schönen Wald. Dort lebte aber auch der böse, hungrige Wolf. Eines Tages beschlossen die Schweinchen, Häuser zu bauen, um sich vor dem Wolf zu schützen. Das erste Schweinchen baute sein Haus aus Stroh, das zweite baute seins aus Holz und das dritte baute sein Haus mit Ziegelsteinen. Eines Tages kam der Wolf, klopfte beim ersten Schweinchen an und knurrte: Öffne mir die Türe, sonst blase und blase ich, bis dein Haus zusammenfällt. Und das erste Schweinchen sagte: Ich werde dir die Tür nicht öffnen. Daraufhin blies der Wolf und er blies und blies, bis das Strohhaus zusammenfiel. Das erste Schweinchen lief erschrocken davon und versteckte sich im Hause vom zweiten Schweinchen. Der Wolf lief hinterher, stellte sich vor das Holzhaus und knurrte: Öffnet mir schnell die Türe, ihr Schweinchen, sonst blase und blase ich, bis euer Haus zusammenfällt. Und die Schweinchen riefen: Geh weg, böser Wolf, wir werden dir die Tür nicht öffnen. Da blies der Wolf und er blies und blies, bis das Holzhaus zusammenfiel. Die zwei Schweinchen liefen erschrocken zum Ziegelhaus des dritten Schweinchens, um sich vor dem bösen Wolf zu verstecken. Der Wolf folgte ihnen, stellte sich vor das Haus und knurrte: Öffnet mir die Türe, oder ich blase und blase, bis euer Haus zusammenfällt. Und die drei Schweinchen antworteten: Geh fort, böser Wolf, wir werden dir die Tür nicht öffnen. Und wieder fing der böse Wolf an zu blasen und zu blasen, noch kräftiger als zuvor. Doch das Haus fiel nicht zusammen. Die Schweinchen lachten den bösen Wolf aus. Und sie sagten zum Wolf: Böser Wolf, das Haus wird nicht einstürzen. Da wurde der Wolf wütend, kletterte auf das Dach und wollte durch den Schornstein hinein. Aber die drei Schweinchen stellten einen großen Topf mit heißem Öl unter den Schornstein. Als der Wolf in den Topf hineinfiel, verbrannte er sich arg und lief in den Wald. Die drei Schweinchen waren glücklich und sie sahen den bösen Wolf nie wieder. Ende.